Johannes Brahms an Klara Schumann Wien, den 23. Dezember 1892 Es ist lange her, dass ich bei Dir die letzte Weihnacht feierte, aber so schön und lieb war sie nun auch nicht wieder und das Beste wird auch diesmal sein, wenn ich zurückdenke, wie an jenem Abend der Baum strahlend leuchtete und alle Augen, Junge und Alte, dazu. Möge Dir das Fest wie damals eines sein. Du wirst Dich wundern, das Schlussheft liegt immer noch bei mir. Letzter Zeit sagte ich mir wohl, Hertels möchten zum Fest genug zu tun haben, eigentlich unehrlich aber liegen sie nur, weil ich überhaupt so schwer zum Stechen abschicke. Bei meinen Sachen hat das seine guten Gründe. Hier nun denke ich an Dich, ob es Dir auch eine richtige Freude, ob Du etwa bloß zugegeben, ich wünschte auch andere Deiner Freunde hätten mit und zu geredet. Die Variationen sind doch ein merkwürdiges und unwiderstehlich bezauberndes Werk. Neulich kam ich von einer langen Gesamtprobe nach Haus und ganz wie selbstverständlich, ohne einen besonderen Gedanken, saß ich wieder am Klavier und spielte sie mir ganz inniglich mit meinen zwei Händen vor. Es ist, als ob man an einem schönen, sanften Frühlingstag spazierte, unter Erlenbirken und blühenden Bäumen, ein sanft rieselndes Wasser zur Seite. Man wird nicht satt, so genießen die ruhige, nicht warm, nicht kalte Luft, das sanfte Blau, das milde Grün. Man denkt nicht, dass es auch Aufregung gibt und wünscht keine dunklen Wälder und schroffen Felsen und Wasserfälle in die schöne Einförmigkeit. Wenn man nur für die Musik extra Philisteraugen hätte, so sähe man wohl mit Bedenken, wie das Thema viermal im selben Ton schließt, nennte die süßen, weichen Harmonien gar süßlich-weichlich und fürchtete, sie in den Variationen oft wiederholt zu hören. Alles vergebens, man taucht unter und genießt die holde Musik wie die zarte, erquickende Frühlingsluft und Landschaft. Herrgott, wenn aber jeder Briefschreiber heute dich so lange aufhalten will, wo bleibt da die Arbeit am Christbaum? Gehe jetzt fröhlich daran und denke auch einmal freundlich deines von Herzen grüßenden Johannes. Applaus